Dann sind wir endlich da. Bro, schau mal vor dir. Oh. Oh. Ja, schau. Ah, fässig. Freundinnen und von draussen, wir laufen heute auf einen Berg rauf. Das dort hinten ist der Ah, du Berg. musst jetzt wieder nicht einfach übertrieben, es ist kein Berg. Es ist einfach, wir laufen zu einem See. Wir laufen etwa so 13 Stunden sind es von jetzt, oder? 13.000 Höhenmeter und ich glaube 17 Kilometer. Also es geht wirklich so darauf. Ja, weißt du, wir haben jetzt alles Brot da lassen, oder? Soll ich denn das mit? Hast du es mitgenommen? Adi, hast du das Brot dabei? Alter, jetzt packt doch mal jeden Scheiß ein, Digga. Wir haben jetzt wirklich 13 Stunden. Ey, jetzt haben wir deine verdammte Fresse, Digga. Ich habe jetzt schon keinen Bock mehr auf das fucking Video. 13 Stunden Wanderung, wie man sieht. Jetzt sind wir. In den Bergen sagt man sich nicht Hallo, das ist normal. Sind wir gleich da? Ich mag nicht mehr. 2 Stunden! Ist ja nichts für mich, Digga. Die müssen wissen, ich wohne auf dem Land. Manchmal fährt mein Bus nicht und dann muss ich einfach laufen. Darum ist das für mich nichts. Kurze Frage. Wie lange geht's noch? Wir sind jetzt gerade losgelaufen, Adi. So eine Stunde. Es geht jetzt noch etwa 13,5 Stunden. Ich wollte euch etwas natürlich nicht vorenthalten, das sehe ich schön, weil ich hinter allen laufe. Absolut rot im Nacken vom Adi! Oh! Du Spaß! Was sind so Lieder, die man beim Wandern singt? Ich kenne eins. Okay. Framseier, zwei go grasen. Framseier, zwei go grasen. Framseier, zwei go grasen. Meine Damen und Herren, die Influencer sind in den Bergen angekommen. Some say yes, we go grasen. Some say yes, we go grasen. Some say yes, we go grasen. Hol auf den Kümmeligen Berg. Geht's Sie wohl? Geht's Sie? Tschüss! Hä? Wo ist jetzt der Can an? Can? Can! Ah, da ist der Can. Wir sind seit 10 Minuten unterwegs und gerade wirklich einer, der geht mir so auf den Sack. Das ist so einer mit so einer Brille. Wir sind schon seit 6 Stunden unterwegs. Ich musste meine Socken wechseln. Hat man dir überhaupt gesagt, was wir hier machen? Ja, wir gehen go laufen. Aber es geht hure steil rauf, das habe ich auch nicht gewusst. Wir mögen eigentlich alle gut. Der Einzige, der nicht so gut mag, das ist der Robin. Bis jetzt ist die Wanderung recht angenehm, bis auf die Leute, die mit mir zusammen sind. Ich habe eine gute Motivation, oder? Ich tue immer wieder meine Hose runterziehen und dann der Geruch von mir, der lockt vor allem den Adi Toros an. Und der ist eben so einer. Der sieht das und schmeckt das und will unbedingt dort hin. Sind wir schon dort? Noch nicht. Sind wir schon dort? Es kommt immer darauf an, was du als dort definierst. Was weißt du, es kann sein, dass für dich der Endpunkt, wo du als dort bezeichnest, ein See ist. Es kann aber auch sein, dass du mit dort, schau zum Beispiel jetzt diesen Punkt meinst. Und relativ dazu sind wir halt früher oder später dort. Jetzt noch ganz eine kurze Frage. Ja. Sind wir schon dort? Und wenn du jetzt den Punkt, der für dich eigentlich dort ist, tust verschieben, hast du dann den alten Tötpunkt getötet? Du bist ja Holländer, Robin. Ja. Ich kann mega gut Holländer nachmachen, also so Holländer, die in der Schweiz leben. Ich bin der Ruud von der Grachten, ich lebe in der Schweiz schon seit mehreren Jahren, ja, und ich spiele Fußball bei dem FC Basel, ja, und mir gefällt es hier sehr. Ja, das ist nicht schlecht. Ist nicht schlecht, ja. Ey, jeder reis sich kann auf hier runterhacken. Ja, voll. Unterhacken, das ist einmal recht wichtig für die Menschen. Dann sind wir endlich da. Bro, schau mal vor dir. Oh. Oh. Wir sind da. Hebt das? Oh mein Gott, Digga, holy Schissel. Leute, nach 13,5 Stunden haben wir es geschafft. Wir sind angekommen beim Lago di Saoseo. Es ist anscheinend ein recht schöner See, wenn man nicht farbenblind wäre, aber genießt es selber. Könnt ihr mir mal beschreiben, wie die Farbe aussieht? Schön. So fürs Auge ist es wirklich einfach so schön. Ich hoffe, dass ich irgendeines Tages auch die Farbe kann sehen kann, aber trotzdem, es sieht eigentlich nicht mehr so schlecht aus, wäre zwar lieber daheim am Gamen. Ey yo, Basic White Girl Check! Renn, renn, renn! Oh mein Gott! Wir sind logischerweise nicht 13 Stunden raufgelaufen, wir sind jetzt... Wirklich? Nein, es sind jetzt etwa 3 Tage gewesen. Komm. Oh. Das ist ohne Scheiß einer der schönsten Seen, die ich gesehen habe, wenn nicht sogar der schönste. Und jetzt gehen wir, glaube ich, schwimmen in den See. Es ist nicht so Gletschersee kalt, aber es ist schon kalt. Hm? Nice. Aber Aber ich muss noch mal rein, man kann nicht nur einmal rein, oder? Also sind schon eingefroren und haben darum weh, aber nicht wegen der Steine. Ja, es ist schon noch kalt. Der Adi hat gesagt, es ist alles Mindset. Bei kaltem Wasser. Es ist ganz wichtig, dass man regelmäßig tief ein- und ausschnauft. Wenn man dann ist es ganz schlecht. Oh. Wo kann ich da hingehen? Es ist, ich weiss nicht wie früh am Morgen. Die anderen sind alle noch am Schlafen. Absolute Noobs. Aber ich bin schon aufgestanden, um den Vibe zu catchen, Leute. Hey, auf einer Skala von 1 bis es juckt mich nicht, wie müde sehe ich aus? Jetzt ist ohne Scheiß ein Zeitpunkt, wo man so Sätze kann droppen kann, die einfach nur Eltern sagen. Ja, es ist halt einfach schon ein Glück, dass wir in der Schweiz leben, oder? Los, mein Sohn, du musst gar nicht auf Kanada fliegen, dass du so etwas kannst sehen. Ich hab's schon immer gesagt. Natur ist einfach das Schönste. Nein, aber on a real note, es sieht wirklich absolut beschissen aus. Ich muss euch den grössten Flex zeigen, den ich in meinem Leben gesehen habe. Der Robin hat echt so einen Hut dabei. Den kannst du aufsetzen und dann drückst du unten und dann hat es einfach Licht. Und dann musst du das Handy nicht heben, dann kannst du einfach so, aufs WC gehen einfach. Und es ist echt beleuchtet. Der Robin lebt einfach im 2040. Wisst ihr, was das Nice bei den Bergen ist? Und zwar das Echo. Müssen wir mal hören. Hallo! Deine YouTube-Videos sind absolut scheiße. Ja, komm, hab deine Fresse, Digga. Da liegt einfach so ein Baum im Wasser und ich frage mich, wieso der Baum im Wasser liegt, weil das Wasser ist verdammt kalt. Ja, der Baum ist im Gegensatz zu dir heiß. Das heißt, er muss sich abkühlen. Ey Leute, ich habe absolut keinen Bock mehr auf den Ort. Wir müssen noch ganz kurz die Checkliste durchmachen. Instagram-Fotos haben wir gemacht, Stories gemacht. Ja. Sind wir in den See baden, nur fürs Video? Ja. Nice, haben wir alles gemacht. Gut, können wir uns verpissen. Hey! Ah, warte, warte, warte. Was ist mit dem Modelbild? Ansitzen, ansitzen! Digga, jetzt können wir unsere Instagram-Fotos nicht posten. Ja. Noch ein bisschen mehr erotischer, erotischer, erotischer. Genau so. Ja, genau so. Also Insta-Bilder haben wir gemacht, Stories haben wir gemacht. Ah, das Wichtigste, Leute! Ja. Den Abfall haben wir noch liegen. Ja, Liegt jawohl. Okay, merci vielmals, super. Spaß, lasst den Abfall nicht liegen. Aber Insta-Fotos müssen wir machen. Boah. Da bin ich wieder. Geht's wohl? Tschüss.